الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. في بيوت أذن الله أن نرفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله. والله يرزق من يشاء
بغير حساب. इन आयात का तर्जुमा है कि ऐसे घरों में जिनके मुतालिक अल्लाह ने इज़्न दिया है कि उन्हें बुलंद किया जाए और उनमें उसके नाम का जिक्र किया जाए. Über solche Häuser, über die Gott geboten hat, dass sie emporgehoben werden sollen und in welchen sein Name gedacht werden soll. Diese Menschen fürchten sich vor dem Tag, an dem ihr Herz vor Furcht klopfen wird. Und Allah wird ihnen belohnen für das, was sie getan haben und dass er sie segnet, und Allah gibt jedem ohne Rechnung, wen er will. Heute hat Allah Ta'ala der Jamaat Neuseeland die Möglichkeit gegeben, ihre eigene Moschee zu eröffnen. Möge Allah diese Moschee für die Jamaat in jeder Hinsicht segensreich machen. Die Jamaat in Neuseeland ist eine sehr kleine Jamaat. Es sind 400 Mitglieder, jung und alt. Aber die Moschee, Alhamdulillah, ist eine sehr schöne, schmuckhafte Moschee. Und sie hat, es gibt die Möglichkeit, mehr Menschen unterzubringen, als die Jamaat Mitglieder hier hat. Und wir beten, dass diese Moschee schnell voll wird und an ihre Kapazitäten stößt. Und ich habe mitbekommen, dass viele Menschen hier durch eigene Kraft, durch eigene Hand für die Moschee gemacht haben, diese Arbeit geleistet haben, ohne an Tag und Nacht zu denken. Und sie haben mit Fleiß und Aufrichtigkeit und gemäß unseren Traditionen gearbeitet. Es ist auch unsere Tradition, dass und auch diese Menschen haben Finanzen eingespart und mit ihrer eigenen Hand viel gemacht. Die Gesamtkosten mit der Halle betragen 3,5 Millionen, 3,1 davon, 3,1 Millionen fallen auf die Moschee und der Rest auf die umgebenden Gebäuden. Da die Jamaat sehr klein ist, war es für die Jamaat Neuseeland nicht möglich, sofort das ganze Geld aufzuwenden. Deswegen wurde auch ein Kredit aufgenommen und ich hoffe, inshallah, dass sie dieses Darlehen schnell
है कि वो माली कुर्बानी में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने वाले हैं। जो जाग इस ज़माने में हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने माली कुर्बानियों की अपने सहाबा में लगाई थी। Geist hat der verheißene Messias al-Islam in dieser Zeit an seine Gefährten, in seinen Gefährten erweckt, damit wir die Botschaft des Islam in der ganzen Welt verbreiten können. Und der verheißene Messias al-Islam hatte dazu gesagt, dass die Sahaba eine große Aufrichtigkeit an den Tag legen. Heute, auch 100 Jahre nach der Gründung der Jamaat, mehr als 100 Jahre nach der Gründung der Jamaat, haben die Menschen, die Mitglieder der Jamaat, dieselbe Opferbereitschaft. Unabhängig davon, welchem Land man gehört, in der Aufrichtigkeit und Treue sind Ahmadis gleich auf. In Neuseeland ist die Anzahl der Jamaat, sind über 60% Menschen, die aus Fiji hierher gekommen sind, und ungefähr 23% Pakistani Einwanderer, und der Rest besteht aus anderen Völkern. Das heißt, diese Jamaat ist zwar sehr klein, aber sehr divers und besteht aus verschiedenen Völkern. Doch in ihrer Aufrichtigkeit und Treue ist jeder Einzelne bemüht, jeden anderen hinter sich zu lassen. Doch sie sollten wissen, dass die oberflächliche Aufrichtigkeit und die temporäre Opferbereitschaft, sei es die Opferbereitschaft des Geldes, für das Geld oder für die Zeit, das reicht nicht aus, sondern für einen gläubigen Menschen ist es wichtig, standhaft und ununterbrochen auf den Wegen des Taqwa zu beschreiten und immer den Sinn seiner Schöpfung im Auge zu behalten. Das ist die wahre Größe eines gläubigen Menschen. Und über den Sinn der Schöpfung hat Allah uns gesagt, das sollten wir immer beachten. Darüber sagt der verheißene Messias a.s. Er erinnert uns daran und sagt, es gibt verschiedene Arten von Menschen, die aufgrund ihrer Schwäche oder aufgrund ihres beschränkten Willens verschiedene Ziele für ihr Leben definiert haben und die weltlichen Ziele meistens sich auf die weltlichen Ziele beschränken. Doch jenes große Ziel, welches Gott in seinem reinen Wort erläutert hat, heißt, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Das heißt, ich habe die Djinn und die Menschen nur erschaffen, damit sie mich erkennen und mich anbeten. Dann sagt der verheißene Messias, gemäß diesem Vers ist also besteht der wahre Sinn der Schöpfung des Menschen darin, Gott zu erkennen, für Gott zu leben, für Gott zu sein. Wir sollten also immer wissen, dass der verheißene Messias a.s. die Zugehörigkeit zu seiner Jamaat erwartet von uns, dass wir nicht temporär aufgrund irgendwelcher Gemüter Opfer erbringen, sondern wir müssen standhaft sein und wir müssen regelmäßig und immerzu Opfer erbringen, und das können wir nur dann machen, wenn wir Gottes Erkenntnis besitzen, wenn wir wissen, dass Allah der Herr aller Kräfte ist und wenn wir wissen, dass er jede unserer Taten und Worte sieht und
zwar nicht nur oberflächlich, sondern bis ins Herz hineinsieht. Dass wir wissen, er weiß, was unsere Absichten sind, die wir nicht einmal praktiziert haben. Wenn das unser Zustand ist, dann können wir sagen, dass ein Mensch bemüht ist, für Gott zu leben. Keine Tat sollte aus der Absicht passieren, dass man weltliche Vorteile haben will, sondern sie sollten für Gott sein. Unsere Gottesdienste sollten wir nicht nur dann erbringen, wenn wir Gott benötigen oder brauchen, wenn wir in einer Schwierigkeit sind, wenn unsere weltlichen Bedürfnisse nicht erfüllt werden, sondern unsere Gottesdienste, unsere Gebete müssen bei Glück, Freude, Zufriedenheit genauso stark sein. Es darf nicht sein, dass wir aufgrund weltlicher Dinge und aufgrund unseres Geschäftes Gott anbeten, von dem Gottesdienst uns entfernen. Diese Moschee darf nicht nur ein Gebäude sein. Die Schönheit und Größe dieser Moschee darf uns nicht nur daran erinnern, dass wir viel Zeit für den Bau der Moschee geopfert haben, Wakari Amal gemacht haben, so viel Geld geopfert haben, so viele Stunden gearbeitet haben, so viel Chanda gezahlt haben für den Bau der Moschee, sondern dieses Gebäude soll daran erinnern, dass es in dieser Welt wichtig ist, Moscheen zu bauen, um jenen Preis Gottes zu erhalten, in welchem Allah im Jenseits den Menschen mit einem Haus im Paradies belohnen wird. Und zwar dann, wenn nach dem Bau der Moschee die Pflichten dieser Moschee eingehalten werden. Und die Pflichten der Moschee werden eingehalten durch die Einhaltung des Gebotes Allah, in welchem es heißt, in den Versen, die ich rezitiert habe, Allah sagt darin, La tulhihim tijaratun wala bayun. Die wahren gläubigen Menschen sind jene, welchen ihre weltlichen Geschäfte sie nicht vor dem Gebet abhalten. Wovon nicht abhalten? Von dem Gedenken Allahs und von den Gebeten und von der Zakat. Wir Ahmadis müssen zu jenen wahren Gläubigen werden, die diese Besonderheiten besitzen. Hier gab es zwar schon zuvor ein Namaz Center, aber es gibt einen Unterschied zwischen einem Namaz Center und einer Moschee. Ein Center ist eine Halle, eine Moschee hat auch nach außen hin andere Formen, sie hat eine Kuppel, Minarett und sie hat eine Eigenart aufgrund ihres Namens als Moschee. Als ich Ihnen sagte, dass wir hier eine Moschee errichten sollen, in meinem ersten Besuch, war es mein Ziel und die Absicht, dass das Minarett und die Kuppel der Moschee Sie daran erinnern, dass Sie ihr Geld und ihre Zeit geopfert haben, um diese Moschee zu gründen und dann die Pflichten dieser Moschee einzuhalten. Und zweitens soll das Minarett und die Kuppel dieser Moschee auch dazu dienen, um Aufmerksamkeit auf sich zu lenken und Wege des Tablighs zu öffnen. Die Leute werden sich um diese Moschee kümmern. Sie werden versuchen, das wahre Bild des Islam zu verstehen. Sie werden hierher kommen, weil sie es wünschen und weil sie schauen wollen, was das für Muslime sind, was das für Menschen sind. Ich habe gesehen, dass durch die Gnade von Allah, durch den Bau der Moschee, der
die Bekanntschaft über die Jamaat stark anwächst und aufgrund dieser Bekanntschaft besteht die Möglichkeit, auch die Pflichten dieser Moschee zu erfüllen. Die Menschen, die hier leben, müssen diese Pflichten erfüllen. Die Mitglieder der Jamaat sollten daran erinnert werden, dass sie diese Pflichten erfüllen. Was ist die Pflicht gegenüber die Moschee? Die erste Pflicht besteht darin, dass eure Geschäfte, eure weltlichen Angelegenheiten, eure Arbeiten euch nicht von dem Gedenken Allahs abhalten sollen, sondern ihr sollt eure Gebete, das Gedenken Allahs, eure Geschäfte sollen euch daran erinnern. Wenn Hayya al-Salah gerufen wird und ihr das hört, o ihr Menschen, kommt her zum Gebet, dann sollt ihr eure Geschäfte beiseite legen. Ihr sollt eure weltlichen Angelegenheiten beiseite legen und zur Moschee rennen. Jemand könnte sagen, dass wir weit weg leben und das Asan nicht hören, welches drinnen gerufen wird. Wir hören es nicht. Und heute war die Stimme des Asans so leise, dass man es fast nicht mehr in der Halle hören würde. Was soll man da machen? Dafür ist es wichtig, sie sollten darauf achten, dass sie diese Moschee gegründet haben, um die Pflichten gegenüber Gott zu erfüllen, um ihrem Sinn der Schöpfung nachzugehen. Ich habe auch mehrmals gesagt, dass heutzutage jeder Mobiltelefone in seiner Tasche hat. Sie sollen diese Mobiltelefone nützlich machen. Sie sollen zum Beispiel Asan-Wecker einrichten für die Gebetszeiten und diejenigen, die in der Nähe sind, sollen die Moschee aufsuchen und jene, die weit weg sind, sollen ihre Gebete dort verrichten, wo sie arbeiten. Wenn sie die Zeiten des Gebets einhalten, dann werden die Menschen in ihrer Umgebung fragen, wer sie sind. Dann wird die Moschee zu einem Weg werden, um Bekanntschaften zu knüpfen. Sie werden ihre Freunde in die Moschee einladen und so wird das Gedenken Allahs hervorgehoben werden und die Botschaft Allahs werden sie an die Menschen weitertragen. Und so wird dies sie dazu führen, dass sie das Wohlgefallen Allahs erlangen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat diese Revolution in seinen Gefährten hervorgerufen und Allah gibt das Beispiel dieser Menschen, welche die Gefährten des heiligen Propheten waren, dass sie zwar auch weltliche Geschäfte hatten, aber ihr Herz war immer für das Gebet, dem Gebet gewidmet, dem spirituellen Opfern gewidmet. Das war die Revolution, für die Allah den wahren Diener des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam in dieser Zeit geschickt hat, damit die Menschen ihren Schöpfer erkennen und die Bindung zu Gott herstellen und ihre Gebete beschützen, damit sie ihr Geld reinigen, indem sie finanzielle Opfer erbringen. Ich sage sehr oft für die Jamaat und auch die Geschichte der Jamaat bezeugt, dass die Jamaat durch die Gnade von Allah in den finanziellen Opfern weit gewachsen ist und sich darum kümmert. Aber wir müssen uns viel mehr noch um die Einhaltung der Gebete kümmern. Wir müssen die hohen Ränge des Gebets erlangen. Dafür ist es wichtig, dass wir
uns darum kümmern, wir sollten die Moschee lebendig machen. Das Gebet kann nur dann verrichtet werden, in der Tat, in der Wahrheit, wenn wir das Gebet in Gemeinschaft verrichten. Und der Bau der Moschee, der Grund für den Bau der Moschee ist eben dieser, dass hier das Gebet in Gemeinschaft verrichtet wird. Allah sagt, die wahren gläubigen Menschen sorgen sich um das Jenseits. Wenn der Mensch das hohe Alter erlangt, betet er, weint er und er bittet um Gebete und viele Menschen bitten um Gebete, beten sie, dass wir ein gutes Ende finden. Allah sagt, dieser Zustand soll bei den Gläubigen nicht im hohen Alter kommen, sondern sie sollen sich bereits in ihrer Jugend um die Gottesdienste, um die Reinigung ihres Herzens kümmern, wenn es ihnen gut geht, wenn sie gesund sind. Sie gedenken Allahs auch in ihrer Jugend und in ihrer Blütezeit. Sie gedenken Allahs morgens und abends, weil sie sich vor dem Jenseits fürchten und diese Furcht steht über alles andere. Ihre Herzen erzittern. Das ist das, was der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam und seine Sahaba uns gelehrt haben. Das ist der Zustand, welcher der verheißene Messias al-Islam in uns wecken wollte. Der verheißene Messias al-Islam sagt, das Herz soll immer versunken sein in der Furcht. Möge Allah unsere Jamaat auch wie die Sahaba werden lassen, in ihnen jene Aufrichtigkeit und Gehorsamkeit wecken, wie sie in den Sahaba, in den Gefährten vorhanden war. Sie sollen niemanden fürchten außer Allah. Sie sollen gottesfürchtige Menschen sein, denn Gott liebt nur jene Menschen, die Muttaqi sind, die Gott fürchten. Inna Allaha ma'al Muttaqin, Allah ist mit den Gottesfürchtigen. Wenn sie also die Preise Allahs erlangen wollen, wenn sie die Segnungen Allahs erlangen wollen, dann müssen sie ihre Häuser mit dem Gedenken an Allah füllen und sie müssen in ihrem Herzen die Gottesfurcht weiter voranbringen. Alle anderen Ängste, Fürchte um das Geschäft, um die Welt, das alles sollte nicht sein im Vergleich zu der Furcht, Ehrfurcht, die man vor Gott hat. Der verheißene Messias al-Islam hat mehrmals seine Jamaat darauf hingewiesen, stark darauf hingewiesen, Taqwa zu erlangen und Gott vor alle anderen Dinge zu stellen. Und der verheißene Messias al-Islam sagt, es ist, wenn man der Welt folgt, wird man vielleicht kurzfristig weltliche Erfolge erzielen, aber keine Zufriedenheit erlangen. Auch dort wird man keine Zufriedenheit erlangen. Doch wenn ihr Gott sucht, wenn ihr seine Menschen seid, dann werdet ihr sowohl den Glauben bekommen als auch die Welt. Ihr werdet Gott bekommen und ihr werdet die Welt bekommen. Der heilige Prophet, die Gefährten des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, wie ich sagte, waren teilweise sehr reiche Leute und verdienten Geld, aber niemals vergaßen sie das Gebet. Niemals vergaßen sie Gott. Immer war Gottesfurcht in ihren Herzen. Wir, die in dieser Zeit leben und uns dem Bait des verheißenen Messias al-Islam angeschlossen haben und versprochen haben, dass wir in uns wahre Veränderungen hervorrufen werden. Diese Veränderungen können nur dann erfolgreich und ewig sein, wenn wir wirklich nicht nur durch Lippenbekenntnisse, nicht nur mündlich
dies tun, sondern wenn wir, Allah sagt, wenn ihr in der Wahrheit Taqwa anstrebt, wenn eure Gebete zeitig stattfinden und für das Wohlgefallen Allahs stattfinden und eure Taten für das Wohlgefallen Allahs sind, dann werdet ihr vor Gott belohnt werden und ihr werdet alles bekommen. Gott hat euch nicht verboten, in der Welt zu arbeiten, sondern Allah sagt, ihr sollt immer Gottes gedenken. Es darf nicht sein, dass eure weltlichen Geschäfte eure Gebete vernachlässigen und ihr dem Sinn eures Daseins nicht mehr nachkommt. Der verheißene Messias al-Islam sagte an einer Stelle, wenn ihr eure Gebete vergesst, wenn ihr so sehr in der Welt versunken seid, wo besteht dann der Unterschied zwischen euch und anderen Menschen? Was bringt euer Bad dann? Das ist also unsere Aufgabe. Wenn wir uns der Jamaat des verheißenen Messias angeschlossen haben, das Bad gemacht haben, dann müssen wir das beachten. Und das können wir nur dann beachten, wenn wir durch jede unserer Taten und Worte, wenn wir jede Tat und jedes Wort dem Wohlgefallen Gottes unterordnen, wenn in unseren Herzen die Furcht Allahs herrscht, wenn wir uns um das Jenseits besorgen. Der verheißene Messias al-Islam hat dazu gesagt, ihr sollt wissen, dass die wahren gläubigen Menschen nur jene sind, über die es heißt, La tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah. Wenn die Herzen eine wahre Bindung zu Allah eingehen, dann trennen sie sich nicht von Allah. Und das kann man so verstehen, wie ein Kind, welches krank ist. Wenn das Kind eines Menschen krank ist, dann wird sein Herz immer mit dem Kind sein. Auch wenn er arbeitet, wird er an das Kind denken. Genauso Menschen, die wahre Liebe zu Gott verspüren, vergessen zu keinem Zeitpunkt ihren Gott. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, Welt und Glaube können nicht in einer Sache vereinigt werden. Aber ihr sollt auch wissen, wir sagen nicht, dass der Landwirt seine Landwirtschaft beiseite legen soll und der Geschäftsmann sein Geschäft beiseite legen soll und der Händler sein Handel beiseite legen soll und sitzen soll und nichts machen soll. Nein, sondern wir sagen, sagt der verheißene Messias, La tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah, ihr Geschäft, ihre Arbeit hindert sie nicht daran, Gottes zu gedenken. Ihr sollt also, eure Hände sollen zwar arbeiten, aber eure Herzen sollen mit Gott sein. Der Händler soll in seinem Handel und der Landwirt in seiner Landwirtschaft und der König auf seinem Thron und jeder, der seine Arbeiten hat, soll mit seiner Arbeit Gott als Ziel haben, seine Herrlichkeit gedenken, seinen Geboten nachgehen, von seinen Verboten sich fernhalten. Er soll das machen, was Gott gesagt hat und von dem wegbleiben, von dem Allah verboten hat. Von diesen Dingen sollt ihr euch fernhalten. Und wenn ihr die Gebote Allahs vor euren Augen habt, dann werdet ihr einen Sinn, einen Zweck haben. Und in diesem Zweck werdet ihr arbeiten. Und dann werdet ihr keinen anderen Weg haben, als das zu tun, was Allah gesagt hat. Dann heißt es, fürchte Allah, dann kannst du machen, was du willst. Der Islam, sagt der verheißene Messias,
lehrt nicht, dass ihr euren Handel oder eure Geschäfte aufgeben sollt und nichts machen sollt, wie nutzlose Menschen, und dass andere sich um euch sorgen, dass ihr nichts anderes macht als rumsitzen. Ihr sollt arbeiten, aber ihr sollt, sondern der verheißene Messias sagt, nein, der Müßiggang ist sogar eine Sünde. Ein solcher Mensch kann nicht Allah und dem Glauben dienen. Die Frauen und die Kinder, die er als Verantwortung bekommen hat, muss er ernähren. Deswegen sollt ihr wissen, dass Gott nicht möchte, dass ihr die Welt einfach beiseite legt, sondern sein Sinn und Ziel besteht darin, قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا. Ihr sollt Geschäfte machen, ihr sollt Landwirtschaft machen, ihr sollt Handel treiben, ihr sollt euren Beruf ausüben, ihr sollt machen, aber ihr sollt euer Ego fernhalten vor dem Ungehorsam gegenüber Gott. Nur diejenigen haben Erfolg, die ihr Herz sauber und rein halten. Diese Dinge sollen euch nicht vor Gott abhalten. Dann wird eure Welt auch zu eurem Glauben werden. Euer Verdienst wird zu eurem Glauben werden, wenn es dem Glauben untergeordnet ist, wenn eure Absichten rein sind, wenn ihr Gott gedenkt und wenn ihr Gottes Ziel vor Augen habt. Dann sagt der verheißene Messias, der Mensch ist nicht gemacht worden, um der Welt zu dienen, sondern er soll immer darum bemüht sein, dass Allah mit ihm zufrieden ist. Dann wird auch die Welt für ihn halal sein. Innamal a'malu binniyat, die Absichten, die Taten werden nach den Absichten belohnt. Das ist der Zustand, den jeder Ahmadiyya streben muss. Und wenn sie versprechen, dass sie den Glauben der Welt vorziehen werden, dann heißt es, dass auch ihre weltlichen Angelegenheiten sich dem Glauben unterordnen werden und sie nichts machen werden, was nicht dem Wohlgefallen Allahs entspricht. Glücklich sind jene unter uns, die genauso denken und so handeln. Wenn sie das nicht tun, dann wird es nichts bringen, dass wir das Bad des verheißten Messias gemacht haben, und der Bau unserer Moscheen wird uns auch nichts bringen. Und sie wissen, sie haben auch die Jalsa Slana dieser Tage, auch diese Jalsa wird ihnen nichts bringen, wenn das nicht der Fall ist, denn der verheißene Messias hat gesagt, dass auch diese Jalsa keine weltliche Veranstaltung ist. Der Sinn für diese Jalsa ist also das Wohlgefallen Allahs, das Wissen und die Religion Allahs, die spirituelle Weiterentwicklung. Sie sollen also wissen, wie ich bereits gesagt habe, dass der Bau dieser Moschee in ihnen größere spirituelle Veränderungen hervorrufen muss als vorher. Und sie werden auch neue Wege des Tablighs haben, die geöffnet werden, inshallah ta'ala. Ihr Vorbild wird die Menschen zum Islam bringen. Deswegen sollten sie ihr Vorbild dem Wohlgefallen Allahs unterordnen. Auch für das Tabligh möchte ich die Selit-Tanzims und das Nizam Jamaat sagen, dass wir hier nicht nur traditionell Tabligh machen sollen, wie sie es seit Jahren tun und denken, dass sie genug getan haben, sondern sie sollten neue Wege suchen, um Tabligh zu machen, neue Möglichkeiten suchen, um Tabligh zu machen. Wir sollten den Islam präsentieren. Der Heilige Koran wurde nun auf der Maori-Sprache übersetzt und das ist ein weiterer Kanal, um die Jamaat vorzustellen. Das Fernsehen und das Radio haben das übertragen, was vor 2 Tagen, die Veranstaltung, die vor 2 Tagen stattfand. Und durch diese Moschee wird ihre Bekanntschaft wachsen. Das sind Dinge, die Allah Ta'ala geregelt hat. Wenn wir diese Dinge für die Verbreitung des Glaubens Allahs nutzen, dann wird dies uns viel bringen.
Wenn wir heute versprechen, Gottes zu gedenken, die Gebete aufzurichten, dann müssen wir auch versprechen, dass wir mit Liebe und guten moralischen Werten und Brüderlichkeit uns gegeneinander, untereinander unterstützen werden. Dann werden sie auch bemüht sein, ihre Nachbarn über den Islam zu informieren, die falschen Gedanken, die über den Islam herrschen, zu verbessern. Wenn ihre Absichten gut sind, wenn sie eifrig sind, wird auch ihre kleine Anzahl viel bewirken können. Möge Allah sie alle dazu befähigen. Diese schöne Moschee, die wir errichtet haben, die Ahmadis, die in der ganzen Welt zuschauen, durch MTA sehen sie auf diese Moschee und ich möchte, sie haben auch den Wunsch, darüber etwas zu erfahren. Ich sage dazu kurz einige Daten und Fakten. Ich habe bereits gesagt, was dafür ausgegeben wurde. 3,1 Millionen $. Baitul Muqid ist der Name. Das ist auch der Name der Halle, die früher hier errichtet wurde. Die Ortschaft ist sehr gut. Der Bahnhof und die Autobahn liegen in der Nähe. Das Grundstück ist 175 die Halle war 256 Quadratmeter groß und eine ebenso große andere Halle war für die Frauen bestimmt. Es gibt auch eine Unterkunft für einen Missionar. Als ich 2006 Neuseeland besuchte, habe ich dazu aufgerufen und im Jahre 2012 wurde mit dem Bau begonnen und im August 2013 wurde der Bau vervollständigt. Das ist ein zweistöckiges Gebäude. Unten beten die Frauen, ist die Frauenhalle, 239 Quadratmeter groß. Es gibt einen Audio-Videoraum, Konferenzraum und verschiedene andere Räume. Das Minarett haben die Zuschauer auf MTA bestimmt gesehen. 8 Meter ist der Durchmesser der Kuppel. In beiden Hallen passen ungefähr 750 Personen. Und in der alten Halle, die noch da ist, können auch noch 300 Menschen beten. Das heißt, hier können 1000 Menschen beten. Über 100 Autos können geparkt werden. Hier gibt es auch eine Küche, in welcher für die 300.000 Euro ausgegeben, neuseeländische Dollar ausgegeben worden sind. Das ist ein Langatana. Ich habe bereits gesagt, dass hier die Menschen große Opfer erbracht haben. Die Frauen haben ihren Schmuck gegeben, die Kinder haben ihr Erspartes gegeben, ihr Taschengeld für das Moscheenprojekt gegeben. Und es gab 2 Zeitpunkte, als die Jamaat kein Geld auf dem Konto hatte und die Nationalamtler und die Selligen haben über 100.000 Euro eingesammelt und das überwiesen. Viele Personen haben durch die Gnade von Allah über 100.000 $, geopfert. Genauso hat jeder, je nach Möglichkeit, viel geopfert. Und die Jamaat, diese kleine Jamaat, hat sehr, sehr viel geopfert. Möge Allah alle, die diese Opfer erbracht haben und die Wakari mal gemacht haben, die nicht finanziell opfern konnten, die aber Zeit geopfert haben, möge Allah sie alle dafür belohnen und segnen, ihre Aufrichtigkeit und Treue steigen lassen, in ihren Kindern und Nachkommen immer die Ahmadiyyas lebendig halten und sie in ihrem Glauben stärken.
ihnen die Kraft geben, die Gebete zu erfüllen, die Pflichten gegenüber die Moschee zu erfüllen und ihre Häuser mit dem Gedenken Allahs zu erfüllen, den Dienst an die Menschheit zu erfüllen, die Botschaft des Islam zu verbreiten. Und wie ich sagte, in diesen Tagen findet auch ihre Jasaslana statt. Deswegen sollten sie in diesen Tagen vor allem auch beten und sich um Gebete kümmern. Sie sollten beten, dass Allah Ta'ala in uns allen eine spirituelle Änderung hervorruft, dass wir mehr Gottesfurcht besitzen als früher. Und sie sollen diese Veränderungen, möge uns Allah die Kraft geben, diese spirituellen Veränderungen immer in unserem Leben beizubehalten und die Gebete des verheißenen Messias für die Teilnehmer für uns erfüllen. نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر